fürchte, Ihre Schwiegertochter will ein fatales Geständnis ablegen. Dann hat sie im Prozess keine Chance mehr. Ja, das ist schlimm mit Irene. Ich vermisse sie auch sehr. Aber warum ist sie nicht mehr da? Es ging ihr besser. Sie wollte zur Kur. Ich habe sie nicht mehr gesehen. Und jetzt ist sie weg. Für dich. Ist alles schon gebucht. Ein Wochenende auf der Wellness Farm. Mit allem drum und dran. Und ich bin auch dabei, weil zu zweit macht's ja mehr Spaß. Das darf doch wohl nicht wahr sein. Ich möchte eine Aussage machen. Caroline, nein! Ich höre. Damit machst du doch alles noch viel schlimmer für dich. Sie haben versprochen zu schweigen. Frau von Anstetten, Sie sind im Begriff, einen großen Fehler zu machen. Eine Falschaussage verschlechtert Ihre Lage entschieden. Du bist keine Mörderin. Ich dachte, ich könnte mich auf Sie verlassen. Dr. Franke hat das einzig Richtige getan. Frau von Anstetten, bitte. Caroline, warte. Meine Mandantin ist gleich soweit. Ich will nicht, dass du meinetwegen Clarissa heiratest. Aber nur so wird sie für dich aussagen. Sie wird dir das Leben zur Hölle machen. Sobald du hier raus bist, lasse ich mich wieder scheiden. Ich muss jetzt mit der Vernehmung beginnen. Caroline, denk an das Kind. Und denk an unsere Zukunft. Hey, so habe ich das aber nicht gemeint. Was? Naja, da sind ja nicht nur alte Omas am Start. Wovon redest du? Ja, auch junge Frauen, gerade junge Frauen besuchen ab und zu eine Wellness-Farm. Ja, und? Nina, du siehst fantastisch aus. Ich dachte halt, so ein Beauty-Weekend, naja, das war wohl nix. Lieb von dir. Aber darum geht es gar nicht. Sorry. Ich wollte damit bestimmt nicht sagen, dass du es unbedingt nötig hast. Auf dieser Wellness-Farm, da hat alles angefangen mit Erika und mir. Oha. Dir fehlt Mama doch auch. Ja, Laura. Aber es wird irgendwie weitergehen. Irene ist tot. So schlimm für mich. Aber Anne und ich, wir sind immer für dich da. Wir schaffen das schon zusammen. Also was anderes hätte deine Mutter auch gar nicht gewollt. Kommst du mit runter? Caroline wird immer noch verhört? Warum dauert das so lange? Ja, bis später, Christoph. Und wenn Caroline dem Staatsanwalt 5-mal erzählt, dass sie unschuldig ist, er wird ihr nicht glauben. Caroline ist nicht beim Staatsanwalt. Wie auch immer. Ohne meine Zeugenaussage bleibt sie für die nächsten Jahre im Gefängnis. Ihre Zeugenaussage, die können Sie sich sonst wohin schieben. Sie sind genauso vulgär wie ihre Schwester. Schön. Dann haben wir hier etwas gemeinsam. Jetzt werden Sie nicht komisch. Dann würde sie sich jetzt nicht selbst des Totschlages an Sebastian bezichtigen wollen. Was? Caroline will eine Falschaussage machen, damit Christoph sie nicht heiraten muss. Das ist doch nicht möglich. Dann können Sie Ihre Erpressung und Ihren Adelstitel vergessen, Frau Prozeski. Hallo.
Hier, bitte. Danke. Natürlich kann ich dir deine Mutter nicht ersetzen. Aber ich will trotzdem alles tun, damit du dich hier wie zu Hause fühlst. Wisst ihr was? Ich habe einen Bärenhunger. Ich besorge was Gutes für uns 3. Hast du einen besonderen Wunsch? Ich habe keinen Hunger, danke. Lasagne. Aber du musst doch mal wieder was Richtiges essen. Der Hunger kommt beim Essen. Du wirst sehen. Arno, Ja? ich bin froh, dass ich euch habe. Und dann hast du Erika geküsst? Einfach so? Ohne Vorwarnung? Ja, du hättest mal ihr Gesicht sehen sollen. Und sie hatte keinen Schimmer davon, dass du auf Frauen stehst? Und dass ich in sie verknallt war, hat sie auch nicht gewusst. Und ich, Volltrottel, schenk dir einen Gutschein ausgerechnet für diese Farm. Hey, das war doch eigentlich ganz süß von dir. Wenn ich diesen Prospekt nicht gefunden hätte, wäre ich nie auf so eine blöde Idee gekommen. Lass stecken. Du kannst wirklich nichts dafür. Ich dachte halt, ich könnte dich ein bisschen glücklich damit machen. Nochmal dahin, wo ich mit Erika war? Nein, danke. Vor ein paar Tagen hast du doch noch gesagt, dass du Erika nicht mehr nachhängst. Ja, und? Jetzt bringt dich dieser Wellness-Gutschein völlig aus der Fassung. Das ist doch nicht normal. Simon, die Trennung von Jule und der Tod meiner Tante, das ist einfach zu viel für mich. Man kann doch nicht immer stark sein. Natürlich nicht. Und meine Vergangenheit mit Erika habe ich im Griff. Ich leg mich wieder hin. Die Lasagne war wohl nichts, was? Die war toll, aber ich krieg nichts runter. Wenn du noch irgendwas brauchst. Danke. Es wird einige Zeit dauern. Aber dann ist sie darüber hinweg. Im Moment macht mir was ganz anderes Sorgen. Bei Lara? Ja. Ich hätte ihr von Anfang an die Wahrheit sagen müssen. Du hattest recht damals. Recht. Das hilft uns jetzt auch nicht weiter. Aber Irenes Tod hat sie ganz unvorbereitet getroffen. Es konnte niemand wissen, dass Irene so schnell... Aber wir haben wenigstens gewusst, wie krank Irene ist. Lara hat die ganze Zeit gedacht, dass sie wieder gesund wird. Arno, als ich vorhin bei ihr oben war, das hat mir fast das Herz zerrissen. Wir können jetzt nichts anderes tun, als ihr beistehen. Aber du warst doch immer dafür, ihr die Wahrheit zu sagen. Als deine Schwester noch gelebt hat, ja, aber jetzt... Außerdem, wie willst du ihr erklären, warum wir ihr die ganze Zeit etwas vorgemacht haben? Es ist Irenes ausdrücklicher Wunsch gewesen. Das wird Lara verstehen, aber akzeptieren wird sie unser Verhalten nicht. Du meinst, sie fühlt sich bei uns wohl, weil sie uns vertraut? Die Wahrheit würde wahrscheinlich dieses Vertrauen zerstören. Christoph hat Caroline bestimmt zur Vernunft gebracht. Ihre Schwester ist doch keine Verbrecherin. Sie kann sich doch nicht selbst des Mordes bezichtigen. Es war ein Unfall, ich hab's gesehen. Ja. Und ist der Polizei verschwiegen. Das darf nicht sein. Hast du Caroline von diesem Wahnsinn abhalten können? Es stinkt. Christoph, was hat sie gesagt? Wir reden nachher drüber. Sie weiß Bescheid. Ach so. Dann sitzt sie ja jetzt wie auf glühenden Kohlen. Christoph, bitte. Sie hat es nicht getan. Hatte deine Geliebte also nicht die Courage dazu. Aber das war mir von Anfang an klar. Glaubst du wirklich, dass Caroline dich liebt? Caroline erwartet ein Kind. Sie weiß, was es heißt, Verantwortung für einen anderen Menschen zu übernehmen. Mutterschaft ist nicht unbedingt ein Schlüssel zur Weisheit. Richtig. Da bist du der beste Beweis dafür. Aber Liebe hin, Liebe her.
Unsere Ehe wird ewig halten. Bis dass der Tod uns scheidet. Und zwar nur der Tod. Hallo Marie. Hallo. Einer dieser Tage, die man am liebsten streichen möchte? Du sagst es. Wie wär's denn mit einem Cocktail, einem Funny Moon? Funny? Nee, mach mir lieber ein Destroyer, wenn es sowas gibt. Für dich? Für meinen Finanzberater. Der ist katastrophal. Da sieht man mal, dass man sich nicht auf irgendwelche Empfehlungen verlassen kann. Was hat er denn verbockt? Ach, alles. Aber lassen wir das Thema. Mach mir einfach einen schönen Longdrink und erzähl mir, was es so Neues gibt. Wichtigste Aufgabe von Barkeeper und Friseur. Wie geht's eigentlich Nina? Ist mit Jule wieder alles geklärt? Naja, wie man's nimmt. Die beiden haben sich getrennt. Oh, das tut mir leid. Ja, allerdings war diese Beziehung von Anfang an alles andere als easy. Was wird aus eurer WG? Zieht Nina wieder aus? Jule ist erstmal in Urlaub gefahren. Danach gucken wir mal weiter. Na, vielleicht sollten wir mal was mit Nina unternehmen, um sie ein bisschen aufzumuntern. Teufel werde ich tun. Ich habe mich mit meinem Aufmunterungsprogramm voll in die Nesseln gesetzt. Ich wollte sie auf eine Wellness-Farm einladen. Das ist doch eine süße Idee. Ja, aber ich habe ausgerechnet die ausgesucht, auf der Nina mit ihrer Ex-Freundin Erika war. Ja, Erika war doch der Grund für die Trennung von Nina und Jule. Ach so. Trotzdem, ich hätte auch nichts dagegen, mich mal wieder so richtig verwöhnen zu lassen. Ja, dann beginnen wir doch mal hiermit. Danke. Nur leider habe ich dazu keine Zeit. Was man dir wirklich nicht ansieht. Weil ich mir meine Wellnessfarm ins Haus hole. Alles, was ich dazu brauche, ist eine Maske und 2 Gurkenscheiben. Du glaubst gar nicht, wie entspannend das sein kann. Also bei uns in der WG ist immer gleich alles weg. So, ich gehe schnell einkaufen. Soll ich dir was mitbringen? Nein, danke. Gut, dann lasst es euch schmecken. Bis später. Wiedersehen, Frau Rhein. Also deine Tante ist wirklich super nett. Ich bin echt froh, dass ich sie und Arno habe. Du meinst wegen deiner Mutter? Sorry. Aber du musst doch was essen. Jetzt fang du nicht auch noch an. Elisabeth liegt mir auch ständig in den Ohren damit. In der Schule fragen sie mich jeden Tag, wie es dir geht. Wirklich? Klar. Und ich soll dir auch von allen Beileid ausrichten. Und sie hoffen, dass du ganz schnell wiederkommst. Gestern in Bio, da haben wir einen Test geschrieben, unvorbereitet. Oh, der war so ätzend, sag ich dir. Ich habe jetzt schon Bammel vor dem Ergebnis. Ist doch nicht langsam los, du kommst sonst noch zu spät. Nö. Ich mache heute die erste Stunde blau. Ich komm schon klar. Nichts da. Und wenn ich nur die Aufgaben deiner Tante übernehme. Psst. Ich geh schon. Langsam machst du Elisabeth Konkurrenz. Guten Tag. Tag. Ein Altbrief von Herrn Brandner und die restliche Post. Danke. Bitte. Tschüss. Hey, warte. Der hier ist für dich. Kondolenzbrief? Von wem? Silke Völler? Ich kenne keine Silke Völler. Sag mal, was soll denn dieser Höllenlärm um diese Zeit? Guten Morgen. Ausgeschlafen? Morgen. Wie siehst du überhaupt aus? Da steht mir doch prima. Naja, für die Sauna ganz passabel. Sag mal, und was soll das ganze Zeug hier auf dem Tisch? Vitamine. Für einen guten Start in den Tag. Kaffee wäre mir lieber. Macht aber einen schlechten Tag. Simon, Ja? hast du dich verliebt? Nein, wieso? Dann steckst du in der Midlife-Crisis. Ich habe mir halt gedacht, Oh, ich hab's. Du willst Kosmetikberaterin bei meiner Mutter werden.
darf ich bitten? Was ist das denn? Ich meine, was wird das? Die Beauty Farm für daheim. Heute lassen wir es uns mal richtig gut gehen. Ich melde mich bei dir. Aber wirklich. Tja, dann. Okay, ich bin schon weg. Liebe Lara, ich war die Zimmernachbarin deiner Mutter. Und wir haben uns kurz vor deinem Besuch kennengelernt. Vielleicht ist es ein kleiner Trost zu erfahren, dass deine Mutter in ihren letzten Tagen immer voller Stolz und Liebe von dir gesprochen hat. Der Gedanke an dich hat dir immer wieder die Kraft gegeben, ihre schwere Situation so tapfer zu ertragen. Das kann doch gar nicht sein. Sie war so glücklich, wenn sie von dir gesprochen hat, trotz der ständigen Sorge. Noch rechtzeitig ein Spenderherz zu bekommen? Aber sie war doch gar nicht so krank. Christoph? Soll Christiane das Frühstück abräumen? Das Frühstück? Ja. Danke. Es ist nicht zu fassen. Caroline wollte für mich ihre Freiheit opfern. Aber du hast es doch gerade noch verhindern können. Sie wollte eine Verurteilung in Kauf nehmen, nur um mir die Hochzeit mit dieser Hexe zu ersparen. Wenn Caroline wieder frei ist, dann kannst du dich von Clarissa scheiden lassen. Das wird nicht so ohne weiteres möglich sein. Warum nicht? Du hast es doch selber gehört. Clarissa wird sich nicht scheiden lassen. Entweder ich bin bis an mein Lebensende mit Clarissa verheiratet, oder sie wird ihre Zeugenaussage zurückziehen. Aber dann hat sie dich ja für immer in der Hand. Das ist ihr Plan. Weiß Caroline davon? Warum eigentlich ich? Weil du gesagt hast, dass ich schön genug bin. Im Gegensatz zu dir. Irgendwie komme ich mir super tuntig vor. Oh, dabei fällt mir gerade ein. Tom hatte nach seiner ersten Maske sein Coming-out, ja. Sag mal, bei dir piept's wohl. Das macht doch nichts. Komm doch auf vom anderen Ufer. Nina, das reicht. Nein. Sag mal, wieso kennst du dich eigentlich so gut aus mit solchen Pflegeprodukten? Ist doch ungewöhnlich für Männer, oder? Naja, in der Drogerie war ich auch der einzige Mann. Bis auf diesen Verkäufer. Und der hat mich vielleicht angeschmachtet. Das war dir bestimmt peinlich. Wieso? Immerhin wurde ich erstklassig bedient. Und dieser Verkäufer... Karl-Heinz. Der muss ja einen Narren an dir gefressen haben. Ah. Sag mal, schmierst mir auch gleich Gurkenscheiben auf die Augen oder Teebeutel? Aber doch nicht beim Peeling. Du hast ja wirklich keine Ahnung. Alles zu seiner Zeit. Das volle Programm? Mhm, natürlich. Du wirst doch jetzt nicht aufmachen. Wieso denn nicht? Und wenn das Marc ist, der denkt am Ende noch, ich spiele neuerdings heimlich mit Puppen. Und wenn ich doch öffne? Dann sind wir geschiedene Leute. Keine Vitamincocktails mehr. Okay. Aber ab nächste Woche kommst du mit zum Balletttraining. Was hättest du eigentlich gemacht, wenn du mich nicht vor der Tür getroffen hättest? Sind zweimal zum Wagen gelaufen? Das ist Selbstständigkeit der Frauen. An einem oder anderen Punkt seid ihr immer noch unverzichtbar. Macho. Ich bin kein... Lara. Das war Mamas Zimmernachbarin. Ein Beileidsschreiben. Kannst ihn ruhig lesen.
Warum hat Mama mir denn nicht gesagt, wie sie gegangen ist? Ja, Warum hat sie mir das mit dem Spenderherz verschwiegen? ja, weil... Euch hat sie doch auch nichts gesagt. Ich verstehe nicht, warum sie nichts gesagt hat. Wenn es ihr so schlecht gegangen ist, dann hätten wir bei ihr sein müssen. Deine Mutter wollte dich sicher nicht beunruhigen. Vielleicht, weil sie ja gehofft hat, dass sie bald wieder gesund wird. Sie wollte nicht, dass du dir unnötig Sorgen machst. Es kann doch sein, dass sie es mir nicht gesagt hat. Aber wie konnte sie es für euch verheimlichen? Man hätte doch was merken müssen. Hast du denn nie mit einem Arzt gesprochen? Wie geht es dir? Ich habe die ganze Nacht kein Auge zugekriegt. Nach der Hochzeit macht Clarissa ihre Aussage. Und dann bist du endlich frei. Warum ausgerechnet Clarissa? Warum kann nur sie bezeugen, dass das mit Sebastian Notwehr war? Immer wieder muss ich daran denken. Jede Stunde, jede Minute. Ich habe ja sonst nichts zu tun. Manchmal glaube ich sogar, dass das Schicksal uns hasst. Nicht das Schicksal. Clarissa. Du glaubst gar nicht, wie sehr ich den Tag herbeisehne, an dem sie endlich wieder aus unserem Leben verschwindet. Mit diesem Wunsch bist du nicht allein. Ich hätte mich nicht von dir überreden lassen, wenn ich nicht wüsste, dass es ihr nur um den Titel geht. Wenn Clarissa ihre Aussage gemacht hat, Dann lasse ich mich wieder von ihr scheiden. und dann sind wir sie für immer los. Du hast gewusst, dass Mama todkrank war. Gib's doch endlich zu, du hast mir die ganze Zeit was vorgemacht. Lara, ich weiß, was du jetzt denkst. Aber es war nicht einfach für mich. Elisabeth hat deiner Mutter versprechen müssen, dir nicht zu sagen, wie es wirklich um sie steht. Irene wollte nicht, dass du dir Sorgen um sie machst. Es war wirklich sehr schwer für uns, dir nicht die Wahrheit zu sagen. Wer konnte denn ahnen, dass Irene wirklich stirbt? Was? Glaub mir, wenn wir gewusst hätten... Sie ist gestorben und ich war nicht da. Das werde ich dir nie verzeihen. Nie!